Also, das war ich. Sorry. Oh. Kurzen Augenblick, haben wir was zum Fressen dabei? Ein Donut-Mix. Nö. Ah, für die Kleine haben wir was dabei, sehr gut. Sweet Roll. Autsch. Wo san dann wir da jetzt bitte? Ah, da. Okay. Wart mal, is da noch was dabei? Nö, haben wir auch ausgekramt, okay. Was kann ma jetzt angeben? Das kann ma angeben und das kann ma angeben. Ja, passt. Dann nochmal zurück zur Railroad. Railroad. Hey du, Unterschlupf Randolph hat sich seit dem Switchboard nicht gemeldet. Aber jetzt wurde einer ihrer toten Briefkästen verwendet. Tess will, dass du dir das anschaust. Es hat so lange gedauert, den Kontakt herzustellen? Klingt verdächtig. Ja, da ist was faul. Aber wenn unsere Jungs Hilfe brauchen, dann müssen wir tun, was wir tun müssen. Oder? Melde dich bei Tess, sobald du dich um den toten Briefkasten gekümmert hast. Wäre es so schlimm, die Missionsdaten mal vor dem toten Briefkasten zu erhalten? Nur einmal. Aha. Ah, du schon wieder. Amsel, der Überlebende von Augusta, ist tot. Ich fand keine Hinweise auf den Verbleib des Synths. Dachte ich mir schon. Nun, zumindest ist dir nichts passiert. Vielleicht hört Desdemona ja beim nächsten Mal auf mich. Hoffentlich hilft dir das bei deinen künftigen Missionen. Wenn du mich jetzt bitte entschuldigst. Immer doch. Setze Mensch-Maschine-Interface auf 100 %. Guten Abend, Agent. Laut meinen Daten wurde Unterschlupf Mercer eingerichtet. Richtig. Belohnung erteilt. Weitere Hilfe wird benötigt. Ich habe den Standort eines Geheimverstecks für verdeckte Operationen. Dort befindet sich Ausrüstung, die unsere Organisation benötigt. Die Railroad-Anführerin hat Sie gebeten, das Geheimversteck vor Feinden in der Umgebung zu sichern. Ein Geheimversteck aus der Vorkriegszeit, was? Das wird interessant. Verbale Antwort konnte nicht verarbeitet werden. Das Geheimversteck ist verborgen, gemäß taktischer Gegenüberwachungsprotokolle. Mit diesem RFID-Gerät finden und entriegeln Sie das Versteck, sobald Sie in der Nähe sind. Nett. Hört sich nach Hightech an. Korrekt. Das Versteck gehörte der Defense Intelligence Agency. Die technologischen Fähigkeiten der DIA waren fortgeschrittener als die zahlreicher Regierungsabteilungen. Sie müssen das Versteck nur sichern. Die Ausrüstungen werden von Booten abtransportiert. Beende Mensch-Maschine-Interface. Jetzt hammer da schon zwa Missionen. Okay. An der Spitze muss man aufpassen. Man weiß nie, wann man beobachtet wird. Ah, mir haben sie schon angegeben, alle zwa. Wir haben gerade viele Synths im Spiel. Das macht die Sache echt gefährlich. Aha. Gott verdammt. Augusta zu verlieren ist ein schwerer Schlag. Nicht dein Fehler, ich weiß. Bist du wirklich den Weg der Freiheit gegangen? Nein. Desdemona. Ich möchte nicht über Blackbird sprechen. Carrington wird mir bestimmt ein Ohr abkauen. Der Unterschlupf Mercer ist ein Zeichen dafür, dass es für uns bergauf geht. Danke. Gern geschehen. Hey. Die Jungs haben an einem neuen Spielzeug gearbeitet. Alter. Willst du's mal sehen? Zeig mal, was du da hast. Hier kriegst du alles, mein Freund. Was wir's haben, scheiß drauf. So. Angeblich steht Diamond City unter Kontrolle des Widerstands. Richtig. Und die Lage in Diamond City ist beschissen. So. Jetzt werden wir das einmal ausrahmen ein bissel. Dann werden wir mit der Ada weitermachen. Ich weiß aber nicht, was. So. Auffüllen müssen wir. Ach, Ada. Wenigstens einmal ein NPC in dem Spiel, der was taugt. Nehmen wir da ein Bett, oder? Ja, wir werden uns dort 6 Stunden hiewerfen. Hey, Der Preston wird sicher eifersüchtig. Hä? Na gut. Das dürfte interessant werden, was Sie wohl als Nächstes bauen. Naja, bauen eher net. Ada, das nennt ma eher kochen. Boah, schau, wie viel Kleber, dass ma da außerholen können. Buffet. Jetzt schau ich noch grad, was ma alles brauchen, weißt? Ah! Aber eigentlich braucht ma die Rüstungen, wir brauchen eigentlich nur mehr Waffen mitnehmen und den Schrott. Ja, dann werden ma das so machen. Ach so, die hat er schon. Okay. So. Das hat nämlich schon ganz schön schwer. So. Ich hau die dabei auch da rein. Ich find's dann eh wieder net, wenn ich's brauch. Is eh wurscht. Drum bin ich so schwa. Wo is jetzt da dieser? Der da mal sicher weg. Wissenschaft 4, Scheiße. Da 82. Wo krieg ich jetzt da die Erfahrungspunkte her für die vierte Wissenschaft? Scheiße. Aber das brauch ich jetzt wirklich net für den Scheiß, was wir jetzt dabei haben. Wart einmal. Machen wir so. Den nehmen wir mit. Den nehmen wir noch mit. Das tun wir weg, das tun wir weg. Den tun wir weg. Den tun wir weg. Den halten wir uns. Den tun wir weg, den tun wir weg. Den tun wir weg. Halten wir uns. Tun wir weg. Tun wir auch weg. Okay. Gwand nehmen wir eh keins mehr mit. Und dann können wir mit dem Gwand, was wir da dabei haben, ein bissel variieren. Food. Mods, was haben wir denn? Futter. Dort haben wir die Hälfte weg. Teerbär, Todeskrallen. Okay. Unser Charakter schaut echt asozial aus, aber das ist mir eigentlich relativ wurscht. So, jetzt schauen wir mal kurz die Werkstätten alle durch. Okay. Da müssen wir was tun. Also, es gab ein paar Beschwerden über die Bettensituation. Ja. Macht ja nix. Dann macht's was dagegen. Vielleicht haben wir a Glick und wir können a bissel da in die Höh bauen. Schau her, nämlich. Also das wollt ich jetzt eigentlich gar net machen, das ist jetzt deppert um Umbau für die Dodeln. Ah, da kommen sie vorbei, wenn sie so arbeiten wollen. Gut. Ja, typisch Brahmin. Naja. Kannst du bitte einmal ein bissel schlauer sein, du kleiner Depp, du? So.